Hi und willkommen zu einer neuen Folge Work in Progress. Ja Leute, es ist vorbei. Ich habe meine Ausstellung abgebaut. Ein bisschen traurig. Die stand jetzt ja fast 4 Monate im Museum Ulm. Hat sehr viel Spaß gemacht. Ich habe ja ein paar Führungen gemacht, einen Workshop und so. Und ja, der Abbau, der ging bedeutend schneller als der Aufbau. Das Museum war nämlich ultra nett und hat alles schon perfekt eingepackt in Bubble Wrap. Total krass professionell. Also ich habe eigentlich tatsächlich einfach nur alles geschnappt, ins Lastenrad vom Verschwörhaus Hackspace rein und abtransportiert. Das ging sehr schnell und sehr formlos. Ja, ein bisschen Wehmut ist dabei. Aber es hat sehr viel Spaß gemacht. Und apropos Ausstellung. Vom Timing vielleicht nicht ganz passend, aber trotzdem echt super cool. Meine Uni oder eher das PR-Team meiner Uni, die haben einen echt netten Beitrag mit mir gedreht, als die Ausstellung noch stand, vor Ort in der Ausstellung und auch ein bisschen im Verschwörhaus. Und da erzähle ich einfach über ein paar Sachen. Und das konnte leider jetzt erst im Nachhinein veröffentlicht werden, weil dieser Veröffentlichungsturnus da leider gerade nicht ganz gepasst hat. Aber das ist jetzt live. Wir können mal in einen kleinen Ausschnitt reinschauen und den Link zum kompletten Video gibt es dann unter meinem Video hier. Also generative Kunst ist eine relativ junge Kunstsparte und es geht darum, Kunst zu machen, die aus einem Regelwerk entsteht. Und Algorithmen sind ja auch nichts anderes als Regelwerke im Endeffekt, die man durch Code formuliert. Und deswegen passt es sehr gut zusammen. Und Kunst oder kreatives Arbeiten gefällt mir sowieso sehr gut und Programmieren an sich ist schon relativ kreativ und deswegen war das sehr naheliegend, das zusammenzubringen. Und apropos Verschwörhaus, da habe ich jetzt auch gestern noch einen kleinen Workshop gemacht, einen Generative Art Workshop. Waren leider nicht so super viele Besucher da, weil wir vom Termin ein bisschen ungünstig lagen. Dieses Wochenende, also jetzt, wenn ich aufzeichne, findet nämlich auch gerade noch Jugendtag München statt. Und da gehen natürlich alle aus Ulm damit hin, das liegt ja ziemlich nah beieinander, entsprechend war es dann relativ leer. Aber andererseits waren wir eine super gemütliche Runde, wo auch richtig viel rausgekommen ist. Ich hatte meinen Stiftplotter dabei und ich habe festgestellt, mein großer Axidraw passt gerade so in meinen Rucksack. Wenn man eine der beiden Axidraw-Schienen ein bisschen rausstehen lässt auf einer Seite aus dem Kameraschnellzugriffsfach, dann kann man den zur Not im Rucksack transportieren. Das war ganz gut. Und ich habe noch, nachdem jetzt ja die Museumsausstellung rum war, habe ich meine ganzen Raspberry Pis wieder. Das heißt, ich konnte einen Pi mit diesem Saxi, habe ich glaube ich auch schon mal erzählt, vor 2 Videos oder so, konnte ich dann einen Pi aufsetzen. Das macht es dann super angenehm, weil niemand was installieren muss, sondern man kann einfach die Web-Oberfläche vom Pi aufrufen mit dem Saxi-Programm und da seine SVGs reinschmeißen und dann direkt plotten. Super gut, es hat auch dieses Mal echt gut funktioniert. Ein bisschen schade ist, dass sich Saxi offensichtlich nicht merkt, was für Einstellungen man für Papiergröße und Servo Werte und Winkel und so angibt. Das ist ein bisschen blöd, aber gut. Andererseits legt man das halt einmal am Anfang fest, zeigt es irgendwo auf dem Beamer, dann trägt es jeder bei sich nochmal kurz ein und dann passt es auch, ist nicht so tragisch. Aber das hat richtig gut funktioniert. Das würde ich, glaube ich, auch gerne für weitere Workshops so behalten. Das hat echt gut geklappt. Und der Workshop hat mir auch insofern viel gebracht, dass ich ja momentan an einer Konzeptionierungsphase bin für Lernvideos mit Paper.js, für so Creative Coding, Gen-Art Sachen. Und ich dieses Mal den Start ein bisschen anders gemacht habe. Normalerweise mache ich immer diese Coding-Einführungen, wo man irgendwie einmal alles kurz, super ultra kurz durchmacht, mit wie mache ich ein Rechteck, wie mache ich eine Füllfarbe, wie funktionieren Schleifen mit JavaScript. Dieses Mal habe ich einfach noch ein bisschen vorne angefangen, weil ich mir auch nicht sicher war vom Publikum, wie weit da die Coding-Kenntnisse so wirklich waren. Und habe sehr viel mit Abhängigkeiten gemacht. Bei Paper.js ist das ganz nett, weil jedes Objekt halt, wie, auch bei einer, weiß ich nicht, Spiele-Engine oder Physik-Engine oder so, halt immer eine Bounding-Box hat. Und da kann man sehr schön Verknüpfungen machen. Oder wir haben halt auch ein bisschen damit gespielt, dass man halt eben Größen abhängig voneinander definiert. Und das sind ja Sachen, die bei Generative Art, also zumindest bei so parametrisierter Generative Art, echt wichtig sind, über diese Abhängigkeiten zu gehen. Ich glaube, da habe ich jetzt das erste Mal gemerkt, dass es voll Sinn macht, da mehr Fokus drauf zu legen, als auf, wir machen einen Fancy-Algorithmus, sondern erstmal diese
zu lernen, wie ich klug Abhängigkeiten baue und wie ich richtig mit Zufallszahlen umgehe und sowas. Das fand ich tatsächlich ziemlich gut. Und es kamen auch richtig schöne, geplottete Sachen raus. David, gut, der war nur so ein halber Teilnehmer, der ist sonst bei uns auch ganz viel im Verschwörhaus unterwegs. Der hat auch was ziemlich Schönes geschrieben, so einen mit rekursiven Kreispositionierungen, dass das immer so kleine Orbits sind. Das hat irgendwie ziemlich witzig ausgeschaut, war fast wie so ein kleines Fraktal. Ach, voll schön. Ja, hat richtig viel Spaß gemacht. Ja, und warum dieses Video jetzt mal wieder ein bisschen länger gedauert hat, liegt daran, dass ich momentan ziemlich viel an meiner Uni- und Forschungskrempel hänge. Und ein Paper habe ich jetzt eingereicht, da ist heute die verlängerte Deadline. Das habe ich aber jetzt schon eigentlich vor einer Woche abgegeben, weil, die Verlängerung wurde sehr kurzfristig bekannt gegeben, sagen wir es mal so. Da war ich eigentlich dann auch schon durch. Und es geht um Folgendes. Ich beschäftige mich momentan damit, Vektorgrafiken mit neuronalen Netzen zu erzeugen. Momentan mache ich das ja mit Paper.js. Wie gesagt, meine Modelle sind also parametrisierte Modelle, wie, weiß ich nicht, in einem Rollenspiel so ein Charaktergenerator funktioniert, wo man die Nase ein bisschen kleiner oder größer ziehen kann und die Augenfarbe ändern und sowas. Und ich möchte da gerne über neuronale Netze rangehen. Und da gibt es relativ wenig Sachen. Es gibt so eine Forschergruppe, die ich gefunden habe, die machen ganz viel Klassifizierung auf also auf Sketchgrafiken, auf Vektorgrafiken. Und es gibt ganz viel, ich sag mal, ältere Beiträge, ist ein bisschen mies, weil so alt sind die noch gar nicht. Die anderen Sachen von Google zum Beispiel, die sind eher so aus dem Jahr 2016 rum. QuickDraw und so müsste 2016 gewesen sein. Das ist eigentlich auch nicht alt, aber in diesem neuronalen Netzbereich und auch in diesem generativen neuronalen Netzbereich ist der Fortschritt so krass schnell, dass das eigentlich schon total veraltet ist im Endeffekt. Okay, also wie gesagt, Vektorgrafiken. Das heißt, es geht um Pfaddaten. Und Pfaddaten sind Sequenzen, und zwar eigentlich Sequenzen aus Punkten oder Kurven, je nachdem, was man da benutzen möchte. Und da habe ich mir jetzt ein bisschen was angeguckt. Sequenzdaten werden auch ganz viel benutzt im Natural Language Processing. Also wenn man irgendwie Sprache, Texte, sowas verarbeiten möchte. Und da gibt es eine neuronale Netzarchitektur, die heißt Transformer. Die ist da gerade so der heiße Scheiß praktisch. Und ich versuche die jetzt gerade ein bisschen umzubasteln, so dass die mit Pfaddaten für Vektorgrafiken funktioniert. Transformer sind, finde ich, ziemlich spannend. Die haben ein paar sehr gute Aspekte, die man sich mal angucken muss. Und einerseits ist es so, dass man zuerst seine Daten embedded, sagt man da. Das heißt, im Endeffekt definiere ich, also in meinem Fall, wenn es um Pfade geht, definiere ich sozusagen einen Move, also wie dieser Pfad weiterlaufen könnte, ein Pfadabschnitt, und lege den in ein Embedding. Und das Embedding ist eigentlich nichts anderes wie ein Lookup-Table. Das heißt, ich schmeiß da meinen Move rein, meine Move-Daten, das könnte Text sein, also bei Natural Language Processing ist es Text, aber bei mir ist es auch im Endeffekt ein JSON-Objekt und bekomme dafür einen Vektor raus. Und den Vektor kann ich dann weiter benutzen in meinem neuronalen Netz. Das hat den Vorteil, wenn ich so einen ganzen Move, also so eine ganze Pfaderweiterung da reinlege, dass ich auch immer valide Pfaderweiterungen wieder rausbekomme. Weil alles, was in diesem Embedding steckt, in dieser Lookup-Table, das sind alles das ist mein Möglichkeitenraum praktisch. Das heißt, Sachen, die keinen Sinn machen als nächster Schritt, die kann ich gar nicht auswählen. Ich meine, klar, es könnte jetzt eben Reihenfolgen geben, die insgesamt keinen Sinn machen, aber da kommt dann der zweite Faktor ins Spiel bei den Transformer-Netzwerken. Die benutzen Self-Attention, nennt sich das. In dem Fall sogar Multi-Head Self-Attention, das heißt, das wird praktisch parallel ein paar Mal ausgeführt. Das ist ganz spannend. Im Endeffekt geht es darum, so ein Transformer, der kann immer versucht, den nächsten Schritt vorauszusagen. Bei Text wäre das, ich gebe irgendwie 5 Wörter vor und er versucht dann aus diesen 5 Wörtern rauszufinden, was denn das nächste Wort sein könnte. In meinem Fall wäre das, ich gebe schon mal den Anfang von meiner Linie vor und das Transformer-Netzwerk soll mir sagen, wie diese Linie vermutlich weitergeführt wird. Und bei Self-Attention ist es eben so, dass ich jetzt nicht praktisch diese 5
Wörter oder diese 5 Schritte vorher gleich behandle, sondern ich kann Gewichte darauf lernen. Also ich kann mich fokussieren. Bestimmte vorherige Schritte können ein höheres Gewicht haben, können einen höheren Einfluss darauf haben, wie es weitergehen soll. Das ist eine sehr schöne Mechanik, die bei Text eben bisher massiv gut funktioniert. Also diese ganzen fancy generativen Sachen, die man jetzt so im Netz gesehen hat, GPT-2 und BERT und wie sie nicht alle hießen, zum Übersetzen oder zum Generieren waren in letzter Zeit immer Transformer, total krass. Und wie sie rausstellt, oder wie man sich denken könnte, funktionieren die auch relativ gut mit Pfaddaten. Und was ich in meinem Fall mache, ich nehme nicht große Datensätze wie QuickDraw von Google zum Beispiel, das ist so der größte Scribble-Datensatz, es gibt noch so ein paar andere, sondern ich finde es ziemlich spannend, diese One-Shot-Learning-Sachen zu machen. Das heißt, oder Few-Shot oder sowas. Das heißt, ich habe ein Sample, von dem ich lerne, oder ganz wenige Sample, von denen ich lerne. Und in dem Paper, was ich jetzt eingereicht habe, geht es eben darum, mit diesem Transformer-Netzwerk und Pfaddaten und einem Beispiel Bilder zu erzeugen, die ähnlich zu diesem Beispielbild sind, aber eben doch kreative Abweichungen zeigen. Und es hat soweit ganz gut funktioniert. Das Schöne ist, wenn ich diesen Transformer benutze, dann bekomme ich zum Schluss einen ziemlich großen, langen Vektor raus. Und der gibt mir Konfidenzwerte, was denn vermutlich der nächste Move ist. Und ich habe ein paar unterschiedliche Methoden ausprobiert, aber die schönste Variante, die ich gefunden habe, ist, ich kann natürlich immer den nächsten Move nehmen, der die höchste Wahrscheinlichkeit hat. Dann bekomme ich aber immer Bilder raus, die sehr, sehr nah an meinem Originalbild liegen. Das will ich aber gar nicht unbedingt. Ich will ja irgendwie Abweichungen haben. Deswegen nehme ich halt auch manchmal den zweitbesten Move. Und da habe ich mir noch eine immer noch relativ simple, aber kleine Mechanik ausgedacht, wie man da auch nochmal ein bisschen Varianz reinbringen kann. Und damit erzeuge ich tatsächlich ganz nette Bilder. Wir können mal hier in A1 reingucken. Dazu muss ich jetzt kurz ein bisschen was erklären. Zum Beispiel die schwarze Variante hier oben, die liegt sehr nah an dem Originalbild. Und was man halt auch sieht, dass viele Bilder recht nah dran liegen. Hier ist mal die Ecke ein bisschen anders oder hier die Linie geht ein bisschen weiter rein. Es ist mal gedreht und mal kleiner und mal größer. Das liegt daran, dass ich mir selber aus diesem einen Sample einen großen Datensatz selber synthetisch erzeuge. Und dazu verändere ich den Pfad halt auf ganz viele Varianten. Ich rotiere den, ich skaliere den, ich kann Pfade umdrehen und so ein paar Sachen, das erkläre ich in dem Paper ein bisschen ausführlicher. Und was jetzt aber hier in dem Fall die spannenden Ergebnisse sind dann solche Sachen wie hier, okay, das entspricht nicht mehr unbedingt dem Schema vom Input, aber spannend werden dann Sachen, wo Sachen doppelt gezeichnet werden, wo Sachen ineinander positioniert werden. Da gibt es hier noch einen schönen, wo die Mitte mal abweicht, den finde ich echt besonders spannend, oder wo hier was auf der Linie platziert wird. Das sieht jetzt immer noch alles ziemlich simpel aus. Und man könnte auch sagen, ja, du baust dir ja eh schon diesen synthetischen Datensatz, das hättest du damit auch machen können. Komplett richtig. In dem Fall ist es aber tatsächlich eher ein Proof of Concept, dass ich kreative Dinge tun kann und eine sinnvolle Repräsentation für Pfaddaten überhaupt habe. Und dass die Bilder sich so ultra ähnlich sind, liegt auch daran, dass ich da momentan noch Sachen mache, die nicht ganz optimal sind. Ich benutze nämlich als nächsten Move immer ganz relativ große Segmente von diesem Pfad. Und was ich jetzt schon im nächsten Paper, an dem ich jetzt schon wieder sitze, mache, ist, diese Pfade in Subpfade zu unterteilen. Das heißt, ich habe kleinere Abstände. Und witzigerweise macht man das im Natural Language Processing auch. Da nimmt man auch nicht das ganze Wort, sondern kleine Subwörter. Hat auch den Vorteil, wenn ich selber jetzt einen neuen Pfad zeichnen möchte und den irgendwie mit meinem Embedding benutzen möchte, und ich aber irgendwie eine Kurve, einen Abschnitt zeichne, der so nie vorkommt, dann habe ich in dem Embedding sozusagen einen unknown Move oder im Natural Processing ein unknown Word. Und das will man ja nicht. Deswegen macht es voll Sinn, Sachen in so kleine Blöcke zu unterteilen, dass ich aus denen immer alles Mögliche bauen kann. Und da ist halt auch wieder so ein bisschen so die Frage, wie klein macht man die und so. Da sitze ich jetzt praktisch gerade dran. Und dann hat man auch auf einmal, oder ich gehe davon aus, dass ich dann auch auf einmal viel mehr spannende Varianz habe in den Bildern, die ich erzeugen kann. Genau, ich hoffe, das war halbwegs verständlich. Wenn nicht,
Ich habe das Paper, weil ich habe es jetzt gerade erst eingereicht und ich habe es bisher nicht auf Archive hochgeladen, mache ich aber, wenn es angenommen wird, sowieso und wenn nicht, muss ich mal gucken. Aber es wird sich dann sicher irgendwie im Netz finden und sobald es irgendwie lesbar ist, setze ich da auch mal den Link hier unter das Video. Ach, genau, so viel zu Paper und die nächste Deadline, die ich habe, ist auch schon wieder in 1,5 Wochen und ich hoffe, dass da noch ein paar gute, spannende Ergebnisse vorher rauskommen, um da auch was einzureichen. Wäre auch eine sehr schöne Konferenz, wo ich gerne hingehen würde. Ansonsten habe ich, glaube ich, auch schon mal so halb erzählt. Ich bin momentan ja dran, so ein bisschen so einen Stil zu finden, was gut zu meiner Website und zu meinen Sachen passt. Und ich würde ja auch gerne das Intro, genau, darüber hatte ich schon gesprochen. Ich würde ja gerne so eine Art generatives Intro, generatives Outro, habe ich mir jetzt auch noch gedacht, machen. Wäre voll nett, die Patreon-Namen ein bisschen generativ zu schreiben. Und was ich finde, was mir voll gut gefällt, ist so, ich weiß nicht, ob das nur, oh Gott, jetzt kommen meine schlechten Kulturkenntnisse, ich weiß nicht, ob das nur in Japan ist, ich würde mal global sagen, asiatische Kalligrafie finde ich sehr spannend mit diesen großen Pinseln mit sehr schwarzer Tinte. Das hat, finde ich, eine sehr schöne Ästhetik und ich versuche die gerade so ein bisschen nachzuahmen. Ich habe heute Vormittag tatsächlich noch ein bisschen rumprobiert und das ist gerade das Ergebnis. Ich simuliere, also den Kreis, den ihr seht, das ist praktisch die Linie, die ich vorgebe und die soll mit einem Pinsel, einem simulierten Pinsel nachgezogen werden. Und ich möchte aber diese ganzen mir fällt gerade das Wort nicht ein, die ganzen Fehler, sage ich jetzt mal, die da passieren, mit drin haben, dass so ein Haar von so einem Pinsel nicht immer das Papier berührt und dass so Lücken entstehen, weil die Tinte langsam ausgeht und so. Und da habe ich jetzt mal ein bisschen rumprobiert und dachte erst, das wäre voll gut, praktisch das mit lauter einzelnen Linien zu simulieren, die vielleicht dann auch mal unterbrochen werden. Das habe ich jetzt hier mal so am Rand gemacht und jede Linie ist nicht ganz deckend, sondern so zu 80% deckend. Das heißt, hier die Mitte ist auch dunkler als am Rand, das finde ich auch schon nicht schlecht. Aber es ist halt immer noch viel zu akkurat. Und ich glaube, da habe ich tatsächlich, als ich gerade angefangen habe, das Video hier aufzunehmen, nochmal dran gedacht. Ich glaube, das mit diesen einzelnen Linien zu simulieren, ist gar nicht so geil. Sondern ich müsste da irgendwie, ich weiß nicht, ich muss mir da noch was anderes überlegen und vielleicht eher doch so eine ganze Vektorform verformen und verziehen. Ich glaube, dass das besser geht. Aber wir können mal hier mal kurz die Nummer von den Linien ein bisschen runternehmen. Wow, ich habe hier eine Tastatur, mit der ich noch nie gearbeitet habe. Wo zur Hölle sind die Pfeiltasten? Auf komischen Function-Tasten. Voll gut, okay. Wenn wir hier mal 10 nehmen, dann sieht man ein bisschen besser, wie das funktioniert. Genau, momentan werden immer die äußeren Linien mit einer Wahrscheinlichkeit unterbrochen. Ich habe hier noch den Start und das Ende, so einen kleinen Verlauf drin, als würde man den Pinsel aufsetzen. Ich habe jetzt aber auch vorhin festgestellt, dass zum Beispiel Aufsetzen am Anfang nicht so aussieht wie Absetzen, sondern das Aufsetzen ist meistens eher, bei diesen Kalligrafiebildern, die ich vorhin mal gegoogelt habe, eher so ein Blob, so ein Punkt und dann wird das Ende wieder dünner. Von daher passt es auch schon gar nicht so richtig gut. Tja, Kinders, was ist denn das hier? Function. So, wir können das nochmal mit ein bisschen mehr laufen lassen. Genau, da sieht man das auch nochmal ganz schön. Ja, wie gesagt, es ist halt zu akkurat, aber ich glaube, auch wenn man diese einzelnen Härchen verrauscht praktisch und so ein bisschen Jitter reinmacht, wird es nicht besser. Also ich glaube, da werde ich nie auf die Optik kommen, die ich gerne hätte. Habt ihr eine kluge Idee, wie man das simulieren könnte? Schreibt mir dazu gerne. Aber ich glaube, dass es Sinn machen würde, einen Vektor-Shape zu definieren, der praktisch ein paar Haare hat, also so Spikes, und dass man das verzieht und aber dass die Farbe zwischen diesen Spikes auch immer wieder verlaufen kann und sich einfüllen kann vielleicht. Wisst ihr, was ich meine? Ich hoffe, man kann das irgendwie verstehen, was in meinem Kopf gerade vor sich geht. Aber ich glaube, dass es eine sehr schöne Optik wäre. Und was ich mir dann eben gedacht habe, das würde sich halt voll gut eignen, dieses Work-in-Progress-Logo, das wollte ich ja gerne behalten und nicht ändern, weil Wiedererkennungswert und so, dass man sich aus dem Logo praktisch, das könnte ich von Hand vorfertigen,
den Mittelpfad praktisch rausnimmt und den dann eben wie nachzeichnet, aber irgendwie ein bisschen dynamischer, weil einfach nur eine Linie hinterher zeichnen, finde ich halt blöd. Und genau, jetzt bin ich aber halt noch am Suchen, wie man das nett simulieren könnte. Genau, da bin ich gerade dran. Ja, die nächsten 1,5 Wochen ist bei mir in erster Linie nochmal Paper. Danach habe ich dann ein bisschen Ruhepause, kann in Ruhe hier dieses Intro fertig machen, Website neu bauen und hoffentlich endlich mal auch dazu kommen, meinen kleinen Stiftplotter fertig zu bauen, an dem ich jetzt schon ein Jahr lang hänge und irgendwie nie weiterkomme, weil so viele Sachen passieren. Aber es sind auch sehr viele nette neue Dinge im Gespräch, Sachen, wo ich für Veranstaltungen Sachen programmieren kann. Seid gespannt, es wird sehr gut und wir können zum Schluss jetzt noch eins machen. Wie versprochen ist die Musik nämlich schon da für mein Intro und mein Outro und da können wir jetzt mal noch reinhören. Bis dahin, wir sehen uns beim nächsten Mal und viel Spaß bei der hervorragenden Outro-Musik von Arne Bense.